bist tatsächlich der Letzte, den ich sehen will. Ich sterbe. Du wirst sterben, Bonn. Fahr zur Hölle, Damon. Oh, du hast mein Leben zur Hölle gemacht. Du verknüpfst dein Leben komplett mit Elenas, verdammst mich und, seien wir ehrlich, all unsere Freunde ein ganzes Leben ohne die Person zu verbringen, die wir am meisten vermissen. Was, um es deutlich zu sagen, nicht du bist. Ich habe viel über die Vergangenheit nachgedacht. Und wie eine dumme Entscheidung. Ach, das Leben so verändert, dass man es nicht wiedererkennt. Als würde es jemand anderem gehören. Ich habe einen Fehler begangen. Sind wir Freunde und einen geliebten Menschen verloren. Wenn das doch nur rückgängig zu machen wäre. Ich kann nur versuchen, irgendwie damit zu leben. Sind wir Freunde? Ich bin mit dieser Entscheidung nicht einverstanden. Es verletzt mich. Ich bin nicht damit einverstanden, dass du für dich allein entscheidest. Ich habe vor 3 Jahren einen Fehler gemacht, Bonnie. Ich hätte nicht aufgeben dürfen, nicht wegrennen dürfen. Aber du hast es getan. Und ich bin darüber weg. Funktioniert nicht besonders gut, Schwester. Enzo hat... Enzo war aber für mich da. Jeden einzelnen Tag. Hat mich versteckt. Und mich beschützt. Vergiftet hat er dich! Er findet eine Lösung! Und was, wenn nicht? Dann sterbe ich! Und ich bin nicht damit einverstanden, dich nie wiederzusehen. Und ich weiß, ganz egal, was passiert, er verlässt mich nicht. Mein bester Freund. Niemals wieder. Das tut so weh. Aber wenigstens mit ihm an meiner Seite. Ich liebe ihn, Damon. So. Es verletzt mich. Irgendwie ist immer sie diejenige, die verletzt wird. Ich wollte dir nur Danke sagen. Dankeschön. Ich finde, es war falsch, dass du weggegangen bist, aber ich vergebe dir. Nein, es ist dir nicht erlaubt, das V-Wort zu benutzen, weil du es nicht meinst. Du sagst doch nur, dass du mir vergibst, weil du nicht glaubst, dass wir es schaffen. Ja klar, das wird ziemlich knapp. Aber wir schaffen das. Und du wirst es schaffen. Und deswegen akzeptiere ich deine Vergebung nicht. Du wirst weiter stark bleiben müssen. Okay? Okay. Das werde ich. Gerade als ich dachte, du hättest meine Vergebung verdient, tust du so etwas. Was hast du erwartet? Dass ich dich sterben lasse? Wäre mir lieber gewesen. War es egoistisch von mir zu verhindern, dass meine beste Freundin stirbt? Die Sache ist, ich habe ihn mehr geliebt als sonst irgendjemanden. Aber das war nicht genug, er ist einfach weggelaufen. So als wäre es das Einfachste auf der Welt. Dann war er plötzlich wieder da und hat es nicht mal hingekriegt, mich anzurufen. Und da dachte ich mir, wie konnte ich in ein so tiefes Loch fallen für jemanden, der sich so wenig für mich interessiert. Irgendwann habe ich das Ganze abgehakt. Mein Leben wird nicht durch diese Erfahrung definiert. Du wärst fast gestorben. Und das lasse ich nicht noch einmal zu. Versprich mir, dass du dich da raushältst, Bonn. Wie bist du hier gelandet? Bestimmt genau wie du. Ich wurde von jemandem betrogen, den ich geliebt habe. Nur, dass es meine Familie war und nicht mein Freund. Nein, Damon war nicht mein Freund. Er war... Ach, keine Ahnung was. Das ist noch schlimmer. Aber ich werde dich persönlich zur Verantwortung ziehen, wenn Bonnie etwas passiert. Ich bring dich zur Strecke und reiße dir dein Herz eigenhändig raus. Damon! Was soll das beweisen? Dass du überleben wirst. Dass du da durchkommen wirst. Weil wenn ich schon sterbe, dann will ich das hier, Bonnie. Hier zu Ehre. Hör auf damit. Ich hasse dich. Verstanden. Aber ich rede mit dir. Wahnsinnige Bonnie, verrückter Danny. Du bedeutest mir immer noch was. Stopp.
Du bist gestorben. Wir haben dich betrauert und du kamst zurück. Denn wenn das mein letzter Augenblick mit dir ist, Bonnie Bennett, dann musst du mich anhören. Bewundere dich. Ich glaube an dich. Und ich liebe dich. Und wenn du mich jetzt tötest, dann ist das nicht deine Schuld. Ich habe uns das angetan. Bring mich bitte zurück. Bitte, bitte. Vergib mir, wo du tust, was du tun musst. Bevor ich sie traf, wusste ich nicht, was es heißt, glücklich zu sein, erfüllt zu sein, ganz zu sein. Just come home.